Literaturradio Hörbahn Abseits vom Mainstream September 2019 Jahreszeitenmagie Abra Lenzabra Zitronenfalter auf Schlittschuhen sausen in Spiralen um die letzten Eiszapfen Sonne tropft von den Dachrinnen Der Föhn jagt Stadtansichten über den Himmel Aus den Landschaftsausblicken quillt frische Erde Der Gärtner vertikotiert das Gehirn und macht den Blick mehltaufrei Die Oma hat neue Gartenstühle gestrickt Auf der Vogeltränke steht ein alter Schlager Kopf Socken und Sandalen übernehmen das Kommando Die Strumpfhose geht ins Exil Zwei Liegen paaren sich auf der Terrasse Wohl wissend, dass der Vorhang hinter der Gardine spechtet Mitten hinein in diese Idylle schneien Yetis und der Winter feiert fröhliche Urständ Ohne Ansehen der Person frieren die Eismänner Sämtliche Lenzattribute in handliche Blöcke Zitronenfalter und Gartenstühle Omas und Gärtner Schlager und Socken Sandalen und sich Paarende liegen Die kalte Sophie macht auf Erlöser Und ertränkt alles mit Whisky on the Rocks Bis zum bitteren Ende aller Eiswürfel im Sommerloch Sesam sonnwendig Die letzte Wolke stürzt über den Weltenrand Im Sonnenwagen jagt Phaeton über den Himmel Zikaden zirpen griechische Nächte an den nördlichen Wendekreis Wind verkommt zum Gluthauch Und Hausmauern speichern Backofenhitze Nur wer von Winter und Arktis träumt Findet Ruhe in Orpheus Armen Schwüle lässt alle Hüllen fallen Bikini und FKK haben Hochkonjunktur Im Wahn verschlingen einander Sonnenanbieter Klimaanlagen surren sich ohne Kühlungseffekt zu Tode Die arbeitende Bevölkerung schwitzt Oder transpiriert Je nach Etage Schnappt nach Sauerstoff wie Fische an Land Kreisläufe kollabieren Ärztlich verordnet werden Wasserhänne Mineralwasserflaschen leer gesaugt Zwischen vertrockneten Saaten bricht die Erde auf Zur Unzeit öffnet der Himmel seine Schleusen Mit Blitz und Donner und Sturm und Fluten Bestätigt die Ausnahme die Regel Während, wehe, die Polkappen unter dem Ozonloch schmelzen Simsaladember Reifezeit ist Der Urlaub lang vorbei Der Himmel sattelt sich türkis Und auf den Fluren lässt Rainer Maria die Winde von der Kette Und auf Baumkronen los Die Frucht ihrer Leiber hängt in Stachelmontur im Geäst Fallen die Hüllen Nehmen sie kullernd Reis aus Enten in Kinderfäusten Oder Herbstgestecken Oder eines gewaltsamen Todes Auf Asphalt Ein paar Stiefel rascheln durchs Laub Wo Gras seine Sommerfrische längst eingebüßt hat Windhosen bitten Blätterseelen zum Tanz Vogelgezwitscher verwelkt über leeren Bänken Niemands Blick ruht auf dem Tümpel Ungehindert entsteigen ihm Trübsinn und Modergeruch Wind riffelt das Trugbild der Uferbäume Ein Blatt fällt darauf Zeit tickt nicht die leiseste Spur Kein Wasserfilm reißt und keine Ringe laufen auseinander So bar jeden Nachtritts möchte man gegangen sein Wenn der Hufschlag des Schnitters verklingt Durch dünne Jacken beißt der Wind eine Ahnung von Winter Schneehimmel verspricht das Blaue vom Firmament Wolken entleiben sich Ihre Seelen rieseln in Flocken und eisigen Nadeln Schneekristalle bitten zum Mummenschanztanz Und kahle Erde erlebt ihr weißes Wunder Land unter Stahlblauer Wintertag Blendgranaten im Auge zündend Stellt Sonne in den Schatten Am Schneesaum weißbärtige Gestalten In schwerem Hermelin Haben Fichtenseelen Unter Ächzen und Stöhnen Bewegen sie ihre Flügel Filigrane Kristalle Stieben Regenbogen schillernd Es irrlichtert die Kompassnadel über die Rose Und findet kein Norden Oben und unten kommen dem Weltenlenker abhanden Wellen ohne Wasser Dünen ohne Sand Nordwärts transzendierte Sahara Huf um Huf steppt das Kamel eine Naht in die Jungfräulichkeit Vater Morgana Schneebälle schlachten sich Türmen sich zu Männern Drehen dir eine lange Karottennase Und kehren dich von der Bildfläche Lifte schleppen die erodierten Hänge zu Tode Und Skifahrer gipfelwärts Der Olymp wartet auf mit Kachelofen und Jagertee Es lagern Matratzen dicht an dicht Anonymes Knie im Rücken Unbekannte Füße in jeweils fremdem Revier Einer atmet den Geruch des Anderen Schneewehen tauen wie nichts Gletscherspalten sind nie gewesen Alle miteinander vertraut und schlafen Jeder Topf findet seinen Deckel Neun Monate später erntet der Herbst die Früchte Entzaubert Natur sorgt auf vielerlei Weise für den Fortbestand der Art Mai 2021 Freiheit im Wandel Es war einmal ein kleines Mädchen Das lernte die Freiheit beim Zuhören kennen Oma, erzähl mir eine Geschichte Und schon durfte es sich in Fantasiewelten tummeln Es war einmal ein Schulkind Das holte sich die Freiheit aus Büchern Mit einem Buch vor Augen Entfernte es sich aus der engen Umgebung Weg von den Hausaufgaben Vom lästigen kleinen Bruder Von der fordernden Mutter Von allen Pflichten Es war einmal ein Mädchen Das wollte nicht immer nur anziehen Was die Mutter nähte Was die Anderen trugen Schließlich hatte der Papa Erbarmen Sie bekam eine Hose Dunkelblau Dreiviertel lang Mit roten Kordeln an den geschlitzten Aufschlägen Diese Hose Machte sie zum ersten Hosentragenden Mädchen im Dorf Der Inbegriff der Freiheit Es war einmal ein Teenager Der sah seine Freiheit darin Mit Worten zu provozieren Sie war gegen alles Gegen frühe Schlafenszeiten Gegen regelmäßiges Essen Gegen die spießige Wohnungseinrichtung Gegen die Verwandtschaft Gegen die Erwartungen der Mutter Gegen die Ansichten des Vaters Gegen den sonntäglichen Kirchgang Taten beschränkten sich auf die Mitgliedschaft In einem Europa-Club Und immer noch auf Hosen Zu jeder passenden und unpassenden Gelegenheit Es war einmal eine Berufsanfängerin Für die es Freiheit bedeutete Die sichere Arbeitsstelle Im Nachbardorf aufzugeben Den Freund zu verlassen Und für ein Jahr nach England zu gehen Der Preis war verdrängtes Heimweh Aber jeder Tag hatte sich gelohnt Es war einmal eine 20-Jährige Die nahm sich die Freiheit Zweierlei Leben zu führen Es gab das streng geregelte Tagleben Im Büro Von 8 bis 17 Uhr Das ihr Wohnung, Auto Und Plattenspieler finanzierte Es gab das Nachtleben Mit Studenten, Künstlern und Dichtern Die nach der Arbeit bei ihr aufschlugen Zu gemeinsamen Kochen Trinken, Rauchen und Diskutieren Was ihr chronischen Schlafmangel brachte Es war einmal eine 25-Jährige Der waren zweierlei Leben nicht genug Sie verfolgte einen neuen Freiheitstraum Und heuerte zwei Monate beim Zirkus an Und machte die Erfahrung Eines anstrengenden Und extrem reglementierten Alltags Es war einmal eine Familie Die hatten ihre Wunschtochter Und wollten noch ein Kind Um gleichzeitig einem Kind zu helfen Entschieden sie sich für eine Adoption Ohne Not Und freiwillig So ganz nebenbei war die Mutter dadurch Auch von der Mühsal einer zweiten Schwangerschaft befreit Es war einmal eine selbstständige Kleinunternehmerin Die entschloss sich nach 30 Jahren Das Landleben aufzugeben Und das Kontrastprogramm Großstadt zu wählen Dieser Schritt gab ihr die Freiheit Einer bisher unterdrückten Leidenschaft zu frönen Es war einmal Eine Frau Die hatte wechselvolle Jahre hinter sich Und wenn sie einmal gestorben ist Hat sie ihr ganzes Leben Immer neue Freiheiten gesucht Und gefunden Juli 2021 Der Fernseher Alleinstehende Kranke Fußlahme Einsame Schüchterne Haben es oft nicht leicht Mit ihren Mitmenschen in Kontakt zu kommen Die einen müssen das Bett hüten Die anderen können sich nur unter Schmerzen Mit Krücken und Hinken vorwärts mühen Manche haben Phobien Oder sind ohnehin Analphabeten Im zwischenmenschlichen Bereich Sehr gern benutzen sie stattdessen ein Fenster zur Welt Das sich öffnen lässt Durch das sie vom Wohnzimmer Vom Esstisch Vom Krankenlager aus Auf die anderen blicken können Den Fernseher Aus sicherer Entfernung Informiert er sie über gesellschaftliche Zu-, Um- und Missstände Und über aktuelle Tagesereignisse Fremde Länder und Kulturen Aber auch menschliches Glück Und zwischenmenschliche Katastrophen Aber Großes Aber Der Fernseher ist kein Fenster zur wirklichen Welt Sobald man ihn einschaltet Die Welt wird einem die Welt der anderen übergestülpt Die von wieder anderen ausgewählt wird Für die Geld- und Einschaltquoten die bestimmenden Faktoren sind Und was für eine Welt Nicht die Reale Die Normale Nicht Menschen wie du und ich Die TV-Anbieter weltweit kippen das ab Was ihrer Meinung nach lukrativ ist Allen voran präsentieren sie Mord und Totschlag In mehr oder weniger blutrünstigen Varianten In den unzähligen Krimis Dancing Star serviert Aderbeiß aus Politik und Seitenblicke Gesellschaft Rosamunde Pilcher liefert die Welt der reichen und schönen inklusive Intrigen Und Happy End ins Wohnzimmer Das Dschungelcamp langweilt mit C- und D-Promis und Ekelprüfungen Historische Schinken in Schwarz-Weiß sollen Nostalgiebedürfnisse befriedigen Talkshows diskutieren nach inszenierten Skripten Nichts ist irrealer als das sogenannte Reality-TV Dass Fälle von Familiendramen, Liebesproblemen, Krankheiten und ihrer wundersame Heilung Berichte von Restauranttestern, Auswanderern und Schuldenberatern als wahre Geschichten verkaufen Die Liste wäre beliebig fortzusetzen Kurz Was von einem Fernsehabend bleibt, ist ein Haufen Müll Unter dem die eine oder andere sehenswerte Doku oder ein vergnüglicher Film verschütt gegangen sind Dem Fernseher wird via Fernseher eine Scheinwelt präsentiert Das wahre Leben spielt sich live ab Also Nichts wie aktiv werden Und die Nähe zu realen Menschen suchen Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja, das sind wir Natürlich auch als Podcast Hier kannst du unsere Podcasts hören Anke, Spotify, Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, Radio.de und viele andere mehr Untertitelung des ZDF, 2020